Am wunderschönen Frühlingstag ist die Prinzessin Lilifee durch ihren Schlossgarten spaziert und überall haben farbige Blumen geblüht. Vergnügt hat sie in die Sonne geblinzelt und ist an einem kleinen Bach gesessen, wo leislich vor sich hin plätschert hat. Ihre kleinen Füße hat sie ins Wasser gehabt und tief geseufzt. Sie hätte schon lange die Einladungen für ihr Schmetterlingfest verschicken. Aber wer soll sie denn alles einladen? Gedankenversunken hat sie ins sprudelige Wasser hineingeschaut. Und plötzlich hat sie etwas entdeckt. Was kommt denn dort schwimmen? Das sieht ja aus wie eine Flasche. Die Lilifee hat sich vorgelehnt und genauer angeschaut. Ja, wirklich. Es war eine Flasche. Hilfe! Hilfe! Bitte, holt mich da raus! Aber das kommt ja aus dieser Flasche.